Hallo ihr Lieben, Pfannkuchen sind immer lecker, aber dieser finnische Pannari hat eine ganz besondere puddingartige Konsistenz, ist super einfach und schnell zuzubereiten und wird im Airfryer perfekt. Ideal, wenn ihr Lust auf etwas Schnelles und Leckeres habt. Lasst uns direkt loslegen. Die Zutaten für den Pannari hast du bestimmt schon zu Hause. Du brauchst 90 Gramm Mehl, 250 Milliliter Milch, einen Esslöffel Zucker, einen Ei, 25 Gramm geschmolzene Butter, 1 bis 2 Teelöffel Vanillepaste, kleine Prise Salz und wenn du magst, kannst du auch etwas Kardamom dazugeben. Kardamom ist sehr typisch beim skandinavischen Gebäck und auch bei skandinavischer Küche und ich gebe immer gerne etwas Kardamom dazu, aber wenn du magst, kannst du den Kardamom auch weglassen. Und bevor ich mit dem Teig anfange, werde ich die Kardamomkapseln in einem Mörser fein mahlen. Und dann können wir schon den Teig zubereiten. Das Ei in eine Schüssel geben, dann auch Zucker dazugeben, eine kleine Prise Salz und die Vanille. Dann auch den Kardamom dazugeben und das Ganze kurz vermischen. Es duftet richtig schön nach Kardamom und jetzt gebe ich erst ungefähr Hälfte von Mehl dazu und mixe es kurz. Du kannst das Ganze richtig kräftig mixen, so dass im Teig keine Klumpen bleiben. Dann geben wir noch den Rest vom Mehl dazu und wenn du brauchst, kannst du an dieser Stelle auch etwas Milch dazugeben. Wir wollen, dass der Teig so richtig dickflüssig wird, so dass wir alles gut vermischt kriegen und keine Klumpen im Teig haben. Und dann, wenn der Teig so schön cremig und gleichmäßig wird, gibst du noch den Rest des Milchs dazu. Das restliche Milch gibst du nach und nach dazu beim ständigen Rühren. Und zum Schluss noch die geschmolzene Butter dazugeben. Danach nochmal kurz vermischen und jetzt lassen wir den Teig vor dem Backen 30 Minuten ruhen. Wenn du magst, kannst du die Ruhezeit dafür nutzen, um ein schnelles Erdbeertopping für die Pannari zu vorbereiten. Ich nehme dafür CK-Erdbeeren jetzt im Winter, lasse die auf mittlere Hitze mit etwas Wasser und Vanille köcheln, bis die Erdbeeren weich werden und auftauen. Danach nehme ich die Erdbeeren aus dem Topf und gebe etwa einen Esslöffel Zucker zur Flüssigkeit, die im Topf geblieben ist und lasse es nochmal köcheln, bis es leicht reduziert ist und so eine Soße formt. Nach 30 Minuten den Teig nochmal kurz rühren. Und wir können den Pannari backen. Wenn du keinen Airfryer hast, dann habe ich diesen gleichen Rezept auch für Backofen und den werde ich für dich hier verlinken. Um den Pannari zu backen, brauchen wir eine Backform. Ich verwende heute diese Heißluftfritteusen-Backpapier von meiner Partnerfirma Fredman. Diese Heißluftfritteusen-Backpapier ist nicht nur praktisch für den Pannari oder ein Omelett im Airfryer, sondern auch als Unterlage, um dir das Reinigen zu erleichtern. Dann legst du 2 von den Heißluftfritteusen-Backpapiere in den Heißluftfritteusenkorb und gießt das ganze Teig da rein. Keine Sorge, das zweite Backform kannst du danach nochmal verwenden. Und jetzt geht's bei 180 Grad für 20 Minuten in den Airfryer. Und voilà, der Pannari ist fertig. Schaut euch das an, wie schön er aufgegangen ist. Und jetzt leicht abkühlen lassen und dann könnt ihr ihn traditionell mit etwas Sahne und Erdbeermarmelade servieren oder wie ich
mit Joghurt und Erdbeeren oder wenn ihr es ganz frisch liebt, dann mit Joghurt oder Sahne und frischen Beeren. Ich hoffe, euch hat das Rezept gefallen und dass ihr es auch testen werdet. Wenn du das Rezept ausprobiert, schreib mir gerne in die Kommentare, wie es dir gefallen hat und was dein Lieblingstopping für Pfannkuchen ist. Wenn du neu auf meinem Kanal bist, kannst du jetzt meinen Kanal abonnieren, um keine neuen leckeren Rezepte zu verpassen. Danke, dass du dabei warst. Tschüss und bis zum nächsten Mal.